Maschine das Geschirr. Fernsehen bildet. Sendung mit der Maus. Beste Serie ever. Seit einer halben Stunde, seit einer Dreiviertelstunde, glaub ich, sitze ich jetzt mittlerweile da und schau mir eine Sachgeschichte nach der anderen an. Eigentlich hab ich überhaupt keinen Bock auf Tomb Raider. Ah, wieso hör ich mich schon wieder selber? Wieso? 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 Ah! Was ist da los? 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 Geht der Stream? Ich hab keine Ahnung. Geht er? Ich seh nix. Ist egal. Hallo, ich bin's, der Birger. Und heute ist Mika. Oh, ja. Heute ist schon wieder irgendwas kaputt. Das ist alles, was ich weiß. Habe die Ehre an diesem. Ja, doch, heute ist ein wunderschöner, ich hab mich überfressen, ich sag's euch, wie's ist. Ich war kurz vorher, war ich noch beim Essen, ich hab mich so massiv mit Fastfood-Scheiße, geil, überfressen, oh, dass mir ein bissel schlecht ist. Deswegen werd ich auch wahrscheinlich das eine oder andere mehr koppen. Aber habe die Ehre an den Herrn Paul, an den Technikfreak, an den Engel Alexandra, die Engel Alexandra wahrscheinlich, an den Lukas, an den Berndl Hans, an den Herrn Bürger, an den Jodl, an den Mr. Barbarian, an den Skills, an den Herrn Meier, an den Red Viper, an die Birgit. Meinst du, ob's noch, nein. Dann an den Herrn Legner, an den Herrn Schmidt, an den Alex, an die Vanessa, an den Basti, an den Albert, an den Herrn Weber, an den Herr Geibiffi, auch schon wieder da. Grüß dich nachher, du Isa spät. Ich glaub, es ist mal wieder so weit, dass es soweit ist. Ist eigentlich ein guter Satz. Ich glaub, schauen wir mal, dann sehen wir's schon. Ich glaub, dass es schon wieder so weit ist, dass es so weit ist. Habe die Ehre an den Angelo, an den Daniel G, an den Last Hunter und den Corby. Vergelt's Gott für die Donation an dieser Stelle übrigens nochmal schnell. Herr Feuer, Feu, Feu! Vergelt's Gott für den Euro. An den Sprockchick, an die Sprockchick. Was hat der Name eigentlich einen Hintergrund? Ich weiß nicht. Ist ja wurscht. An die Frau Reischl, an den Tommy, an die Selina, an den XY, weiß ich auch nicht. Konsti, an den Shirley, an den Crafter, an den Sven, an die Birgit. Nochmal. An den Herrn Prager, an den Herrn Eichinger, an den Herrn Volkmann, an den Aquila, an die Kerstin, an die Lisa Kerndl, an die Selina, an die, selbst so viele Mädels. Viere untereinander. Kerstin, Lisa, Selina, Sabrina, Christina. Läuft bei mir. Ja, ist ja gut. Let's go! Gustli Sozer, Mister läuft bei mir, vergelt's Gott für den 15er. Herr Pfanzelt! Habe die Ehre! Vergelt's Gott für den Euro. Das ist einmal ein akzeptabler Betrag. Ja, das ist einmal, da muss ich nicht jetzt meinen Kopf beilen. Herr Pfanzelt! Vergelt's Gott, vergelt's Gott. Ihr wisst schon, wie ich es mein. So, wie schauen wir aus? Heute ist Mittwoch. Heute ist Mittwoch. Weiß nicht, heute ist schon wieder irgendwas kaputt. Heute ist schon wieder irgendwas kaputt. Ja? Entweder haben alle in der so. Herr Flo, grüß dich, vergelt's Gott für den Zwickel. Heute ist, also entweder ist mein Kanal schon wieder downgegradet worden. Weil irgendwie, das ist mir schon komisch vorgekommen, wie ich den Stream heute angekündigt hab und dann eine Stunde lang weder eine Chatnachricht noch irgendeine Reaktion drauf, bis ich dann gespannt hab, das Ding steht auf nicht gelistet und normalerweise sind sie ja die, ja, das ist jetzt, ich weiß schon, das klingt jetzt wieder bescheuert, aber ist ja wurscht. Normalerweise sind sowieso 100 Leute, 100, 150, so 2 Minuten bevor wir anfangen, also 10 Minuten bevor wir anfangen. Und war's halt auch nicht, dann irgendwie ist schon wieder irgendwas kaputt. Ah, schauen wir mal, wo das hinführt. Werden wir schon sehen, wird schon passen. Was soll ich machen? Ich weiß es auch nicht, was soll ich machen? Ja. Der Gehsteigpanzer. Stimmung! Flo! Warum will ich nicht voll? Depf-Alarm, Depf. Ich finde das so geil. Depf. Hey, Instant Like, auch wenn du meinen Namen nicht aussprichst. Sprockchick 90. Aber was heißt denn Sprock? Was heißt denn Sprock? Merci für dein Like übrigens. Und merci für dein Zwickel 29. Was heißt, hat der Name einen Hintergrund? Sprockchick. Was heißt denn Sprock? Das werden wir uns jetzt mal auf Deutsch übersetzen lassen. Obacht. Sprock. Deutsch. Englisch. Sprocket heißt Klettenrad. Na, Kettenrad. Das macht keinen Sinn. Ich kann's nicht erblicken. Was, der Donation Sound geht nicht? Raffi! Oh, der geht tatsächlich nicht. Seh schon warum. Vergelt's Gott, Leute! Macht mir nicht so viel. Lest er vor? Er lest nicht vor, er lest nicht vor. Verdammt, jetzt muss ich wieder, warte mal, warte mal, warte. Kruzifix, geht gar nix mehr. Jetzt geht's Mikrofon aa nimmer. Ja, jetzt geht's wieder. So. Mei, oh mei. Ja, Kinder, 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 ja, eins nach dem anderen. Geht jetzt der Ton wieder? Kruzifix. Ja, jetzt geht der Ton wieder. Vergelt's Gott. Der Justin hat net funktioniert. War net der Justin, das war OBS, aber is egal. Ich spack halt irgendwo umeinander. Ich weiß aa net, ich bin wieder unvorbereitet, weil den ganzen Tag hab ich den scheiß Kleiderschrank zusammengebaut. Hat schon mal jemand allein einen riesen, einen 3,50 Meter breiten Kleiderschrank aufgebaut? Alleine? Ist schon mal jemand da? Na? Okay. Der Flo schreibt: HB tritt Deppfalarm. Vergelt's Gott. Der Raffi zockt, les nochmal vor, weil da war mein Mikrofon grad aus. Servus Birger, ich wollt dir sagen, du bist der beste, lustigste und geilste YouTuber der Welt. Mach weiter so, schöne Grüße aus Rosenheim. Sauber zu viel des Lobs, vergelt's Gott fürs Zuschreiben, Special Greets aus London nach Rosenheim. Wo hammer? Alles is hier, alles is hier, total. Als war ich jemand, was, machen wir das seit 2 Jahren. Also wer wirklich meint, dass ich nach 2 Jahren da hier völlig fehlerfrei am Start bin, der kann mich am Arsch lecken! So, so schaut's aus. Du schon wieder! Nein! Nein! Rest in peace, Headphone User. Test, Test 12. Test, Test 12. Vergelt's Gott, Alter. Ja, wir sperren halt wieder zu. Ich bin ein Rasensprenger. Ich darf wieder nichts verzeihen. Mister Bavarian! Heit wird's wieder a moia Reicherabend 4 an Birger, Hashtag Geldgeiler Wichser. Wichser. Geldgeiler Wichser. Wichser. Ich möcht ab jetzt, dass das Wort Wichser, egal ob man jemanden damit beschimpft oder nicht, ab jetzt immer so ausgesprochen wird. Du Wichser. Du Wichser. Herr Geilbuffet, zieh dir mal ein Holzfällerhemd an. Das Gesicht hast schon. Ja, ich bin net so der körperliche Arbeitende. So ehrlich bin ich. Deswegen bin ich auch dann immer so massiv im Arsch, wenn ich irgendwas Körperliches tue. Wie zum Beispiel Kleiderschränke zusammenbauen oder Fußböden verlegen oder irgend so ein Scheiß. Das mach ich 2 Stunden, dann kann ich mich hielegen und brauch mehr Woche Urlaub. Donation Sound. Passt schon, merci für den Euro. Donation Sound, Test 1, 2, 3. 1, 2, Polizei. 3, 4, Grenadier. Grüß dich, Birger. Kennt das überhaupt noch irgendjemand? Ist die andere Frage. So, wo, vielleicht ist irgendwo im Land ein Gewitter. Ja, es ist tatsächlich, wir haben tatsächlich Scheißwetter. Es hat vorher das Regen angefangen, aber Wetter haben wir keins. Bei mir wiederholt sich's manchs auch übel. Was für ein Übel wiederholt sich? Also für alle, same shit as usual. Wir haben jetzt 7 Minuten 50 da, 2 Minuten haben wir noch Zeit. Könnt ihr euch noch eine halbe holen, können wir noch ein bisschen was reintüdeln, ein bisschen reintremen, das hab ich auch schon lange nicht mehr gesehen. Hashtag reintremen, ab in den Chat. Basti Schmidt schreibt, Grafik fuckt ab. Das stimmt. Das stimmt. Sobald eine Donation kommt, spackt das Bildl total ab. Echt jetzt, oder was? Das werde ich schon selber beurteilen. Moment, weil ich muss halt deine gleich ab. Das stimmt. Das stimmt. Sobald eine Donation kommt, spackt das Bildl total ab. Echt jetzt, oder was? Ja, ich glaub, ich weiß warum. So, jetzt muss ich kurz den Stream restarten, weil man das wahrscheinlich nicht während dem laufenden Stream umstellen kann. Mir ist aufgefallen, dass Tomb Raider ein bisschen ruckelt. Ja, und nicht so flüssig bei euch ankommt, wie das bei mir ausschaut. Und ich weiß nicht so hundertprozentig, an was das liegt. Wahrscheinlich, was weiß ich. Ich muss ganz kurz, ich bin in 15 Sekunden wieder da, okay? Ich werd jetzt gar nicht spannen. Ich mach jetzt einfach so, du schlafst jetzt für 10 Sekunden. Auf der Stelle sammer mir wieder da. Auf der Stelle sammer mir wieder da. Ja? Auf der Stelle. Auf der Stelle. Möchte nix hören. Da möchte nix sehen. So, jetzt hoffen wir einfach mal, dass es geht. Ich bin jetzt mal gespannt. Kommt jetzt da mal was an? Geht jetzt da was? Geht nix? Geht was? Geht nix? Ich weiß doch auch nicht. Drücken wir mal auf F5. Ist das einer ernst? Geht jetzt da mal was? Was ist auf Twitch? Immer noch kacke. Das Battle ist immer noch kacke, kann ich mir nicht vorstellen. Also auf Twitch passt's. Rebecca! Vor der Nachtschicht bisschen Birger schauen. Hashtag ich hab keine Lust. Da bin ich bei dir. Immer noch nicht besser. Und jetzt ist wieder da. Ja, was los? Mehr als 15. Lügner. Na, verdammt, ich bin wirklich. Rebecca, danke schön für deine Donations. Bei mir geht gar kein Stream. Mein Kruzifix, ich weiß doch auch nicht. Warum muss ein YouTuber jedes Mal irgendwas umstellen? Heute hab ich schon gespielt. Man kann jetzt bei seinem Livestream, wird das übertragen? Ich seh meinen eigenen Livestream nicht. Möchten Sie mich verarschen? Was soll das? Was soll das? Was soll das? Hallo? Immer noch scheiße. Jetzt is er off. Also die eine Hälfte sieht mer, die andere Hälfte sieht mer net. Es is so ein Dreck. Ich seh da gar nix. Keine Ahnung. Wart einmal. Schauen wir mal, was da los is. In Restream. Seh ich da was? Hallo? Daten werden gesendet. Geht YouTube überhaupt? Geduld, Artikel 13 kommt. Ja, natürlich kommt Artikel 13, der hat aber damit nichts zu tun. Leit Bene! Auf Twitch kommt immer nur eine Regenbogenfarbe und ist verpixelt. Mann, das gibt's ja nicht. Birko, habe Drittel! Regenbogenfarbe und ist verpixelt manchmal. Grafik Foobar. Ich weiß nicht, was da los ist. Ich weiß nicht, warum, Mann. Meine Güte, jedes Mal eine andere Scheiße. Kruzifix. Ich seh's ja da auch. Ist tatsächlich so. Der Fairman schreibt, kann nicht donaten, keiner muss jetzt donaten, jetzt schauen wir erstmal. Alter, da verpixelt alles. Was ist denn das für behinderten Scheißdreck? Meine Güte, Alter, irgendwann. Irgendwann. Es ist nix umgestellt, ausgestellt. Jetzt, ich weiß noch was, was ich vielleicht noch umstellen kann. Ich schalte noch mal kurz aus und bin gleich wieder da. Einen Moment bitte. Dann dauert's jetzt 20 Sekunden. Verzeihung. Wie über eine Minute? War über eine Minute, du Zipfel. Ja, was weiß ich, wie lang das bei euch dauert, bis das da ankommt. Schau, dass da wieder, wo es sie funktioniert. Geht's oder geht's nicht? Meine Fresse, was weiß ich denn? Dei Fresse pixelt immer noch. Ja, zu Recht. Die braucht auch keiner so genau anschauen. So. Geht jetzt da mal was? Geht jetzt da mal irgendwas? Herr Geibelfi, das ist Artikel 13. Ja, das kann gut sein. Artikel 13 ist vorbei, den Chat. Ja, darf mich nicht wundern. Darf mich nicht wundern, wenn YouTube irgendwelche Scheiße umeinander probiert. So. Das waren keine 20. Bin ich schon wieder da? Funktioniert schon wieder. Seht ihr mich quasi schon. Also irgendwie funktioniert das irgendwie auf, oh, jetzt ist auf YouTube auch ein bissel besser. Also es schaut mir bis jetzt halt auf alle Fälle besser. Hm? Geht? Geht nicht? Was weiß ich? Jetzt haben wir den Stream dreimal nei gestartet, jetzt sind sowieso alle fort, jetzt ist es eh wurscht. Haben wir heute eine kleine gemütliche Runde mit 200, 300 Leuten. Ja, was immer nur ein Haufen Leute sind natürlich. Aber normalerweise sind wir 800 und ihr wisst es. Eins, zwei Sauferei, drei, vier, noch ein Bier, fünf, sechs, jetzt auf Ex, sieben, acht, gute Nacht. Nach fünf, sechs, gute Nacht, noch nicht ganz. Sehen wir wenigstens nicht den Birger seine Vorstellung für Zahnhygiene. Dankeschön. So, immer noch kacke. Also bei mir ist nimmer kacke. Lad's einmal nei. Das hat's bei mir ehrlich gesagt auch grad, jetzt war's grad wieder kurz kacke! Na Kruzifix, ich weiß doch auch nicht. Ich weiß doch auch nicht. Mir wird da nix angezeigt, keine ausgelassenen Frames, kein gar nix. Saubere Bitraten, stabil, keine Frames verloren, kein Internetabriss, kein gar nichts. Ich weiß nicht, was das soll. Jetzt warte mal, jetzt nehmen wir mal noch schnell die Kamera, einen Autofokus raus. Leit, nicht donaten, wenn sie. Spart noch. Spart noch? Spart noch? Spart noch? Oder ich spar noch? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Vergeht's für dein Drittel, glaub ich, war's. Oder fünf? Ich hab's nicht gesehen. Spackt immer noch nicht so viel. Was? Spackt immer noch nicht so viel, Gustelbirger? Spackt immer noch. Ich weiß nicht, was da heute los ist. Sprock ist gleich Soul, Pop und Rock, aber ist Sacke, du. Dankeschön. Heit nicht. Heit nicht. Ich weiß nicht, was da los ist. Ich hab nix, ich geb's zu, ich hab was umgestellt. Ja, wenn ich was umstell, dann sag ich's auch. Aber das hab ich grad wieder zurückgestellt. Ja, OBS bietet mittlerweile für die neuen RTX-Karten einen NVENC 2 Rendermodus an für OBS und der funktioniert offenbar überhaupt nicht. Also null. Ja, das soll performanter sein und was weiß ich, weil ich mich halt damit gespielt hab, dass Tomb Raider ein bissel flüssiger läuft. Aber einen Scheißdreck tut's offensichtlich. So, wir haben jetzt lang genug da, jetzt ist Viertel nach 8, damit wir ein wenig was vom Spiel sehen. Es tut mir leid. Ich bin ein Rasensprenger. Raffi, Vogel und Depp. Vogel und Depp, Gesicht mit Freudentränen, sabberndes Gesicht. Jetzt hab ich's auch grad, merci dir, merci, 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 Alter, merci, Alter, merci, Alter. So, nix funktioniert. Ja, was, der Ton ist auch verzögert. Herr Geier, so unscharf seh ich sonst bloß ab 10 halb. Wurscht. Jetzt hab ich's auch grad, merci dir, merci, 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 Alter, merci, Alter, merci, Alter. Okay, also bei mir ist alles relativ normal. Ich schalte jetzt den Scheiß da alles aus, was weiß ich, was ich da alles off hab. Weg damit, weg damit, weg damit. Läuft bei mir! Vergesst nicht, Zwickel, Sound verzögert. Das hab ich grad schon gelesen, deswegen hab ich's grad getestet. Also, du bist voll verzögert. Das gibt's doch nicht! Neu laden, Reload. Eher, meine Güte, Alter, sagt er, dann is er wieder weg. Manchmal geht's und manchmal net. Bei euch aa. Ich weiß net, was los is. Ich sag's euch, wie's is. Meine Internetleitung is stabil, das seh ich. Ich hab keine Abrisse, kein gar nix. Dann is perfekt, schreibt's, wie mit dem Toaster aufgenommen. Am Handy is verzögert, am Fernseher net. Willst du mich verarschen, Alter? Das gibt's doch net. Oder wo is verzögert? Am Handy is verzögert. Ja, Handy hab ich jetzt leider aa grad keins zur Hand. Meine Güte, Alter, warum? Warum? Mach, am Chat is bei YouTube aa nix und Restart hilft bei mir aa nix. Bei Verzögerung vorspulen, bei mir is alles okay. Bei mir passt alles. Das is halt aa noch so e super tolle Fehlersuche. Da bei jedem 10. geht nix mehr, Stream.exe funktioniert nicht mehr. Ja, das is, bei mir passt alles. Nimm den YouTube Backup Server zum Streamen. Wer is denn der YouTube Backup Server zum Streamen? Weiß ich net. Ich kann da bei dem OBS und Restream bloß oan YouTube-Dingsbums auswählen. Passt doch, was habt's denn? Das haut net ganz so hin, weiß ich net. Am Handy is perfekt. Beim Handy geht's, bei mir is super und schau über Handy, passt doch. Hau überall drauf, vielleicht hilft's. Ja, ich bin ja kurz dafür. Typisch deutsche Leitung, ja, geht doch eh, ab und zu mal verpixelt. Bei mir is halt ein Pixel und ich hab viermal reloaded. Du tust mir leid. Warum denn? Ich sitz doch aa bloß da und rede, dann hilft's halt aa net heit. Dann, ja, mei, dann is halt heit a Scheißmicker. Scheißmicker. Guck wieder Sendung mit der Maus. Auf dem Laptop geht, aber ja, keine Ahnung, jetzt spielen wir mal. Jetzt spielen wir mal und wenn's wirklich unaushaltbar wird, dann sag ich das, wenn noch weniger oder noch mehr Leit gängen wie kemmen, dann werden wir's schon sehen. Jetzt fangen wir mal mit dem Spielen an und dann schreibt's einfach in den Chat rein, ob's geht oder net und fertig, aus, Amen, tät ich sagen. Ja? Ich weiß aa net, wie ich das jetzt beheben soll. Herr Pfänzl, es haut wieder hin. Haut wieder hin. Es haut wieder hei. Es haut wieder hei. Hi. Hi, my name is Vergeht's gut, vergeht's gut. Auch übrigens an den, läuft bei mir. So, läuft bei mir nicht, offensichtlich. So, los geht's mit Tomb Raider. Jetzt tun wir nimmer lang umeinander. Und wenn's zu verpixelt is, dann müssen wir uns bis Montag gedulden, dann hilft's aa net. Starte mal OBS neu. Sollen wir das einmal noch schnell machen? Na, jetzt starten wir net zum vierten Mal. Ich seh wieder Donation net. Es haut nix hin. Nix. Hoppala. Haut nix hin. Geht jetzt Tomb Raider aa nimmer, möcht mich jetzt total verarschen. Jetzt, ich weiß net, was für en PC das ich mir noch kaufen muss, auf gut Deutsch gesagt. Dass endlich einmal irgendwas funktioniert. Ja, Max! Sauber! Was? Sauber, weiter so. Der schlechteste Streamer auf ganz Deutschland. Aber wird von alle Seiten mit Geld beworfen. Merci dir. Merci für deine 5,50. Ja, was is denn jetzt da? Blackscreen oder was? Kruzifixi, scheißen Ratzen, einen fünfköpfigen. So, jetzt halt, wenn's Spiel noch angezeigt werden, ich krieg jetzt gleich einen Anfall, ja, Herrgott selig. So, fortfahren. Wir haben ja letztes Mal die Prüfung der Spinne gemacht. Was ist denn los mit Lieber Gastimi! Vergeht's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier Squad, Squad, Squad. Lieber Kassimi, für alle soll halt eigentlich ins, weiß ich nicht, Gesetzbuch geschrieben werden. Merci für deine Vollbier Squad Mitgliedschaft, Mister Birko. Hast du den PC schon mal neu gestartet? Nein, hab ich noch nicht. Hab ich noch nicht. Und irgendjemand hat grad noch eine Donation da lassen, die ich wieder nicht gelesen hab, weil alles nicht gleichzeitig geht. Merci dir, Birko. Wir spielen jetzt. Jetzt is a Ruhe. Klangt für heit sowieso schon wieder. So, jetzt, wenn ich mir das da an der Seite so anschau, ja, es hat einfach ein paar so Mikroruckler drin und die regen mich auf. So, ihr werdet euch jetzt wundern, hey, da waren wir letztes Mal schon. Herr Pfanzl! Soll ich mich heit ein wenig zusammenreißen? Ja, bitte. Soll i mi heit a wenig zammreißen? Das war. Das nicht schon, aber merci dir natürlich. Herr Pfanzl. So, ich bin mir nicht ganz sicher, was wir da tun sollen, aber abseilen. Da waren wir schon, ich weiß schon, für die Superschlauen unter euch, da waren wir letztes Mal schon. Zack, das Bündchen. So, mein Problem ist jetzt, Ali Quacker, kauf dir ein besseres Internet. Kauf dich mal ein Internet! Ich kauf mir jetzt eine Standleitung. Standleitung, Alter. Standleitung, Alter. So, jetzt, nee, da müssen wir hin. So, da müssen wir rauf. Ich weiß schon, da waren wir schon. Aber für alle, die heute das erste Mal dabei sind, schön, dass ihr dabei seid. Wir haben ja das letzte Mal die Prüfung der Spinne gemacht, die Prüfung des Adlers. Hören wir jetzt wieder auf. Der Handkerchief, du hast doch keine Zeit, hat's geheißen. Was ist denn da los? Vergelt's Gott für den Zwickel. Vogel, er kommt direkt auf dich zu. Das kennen nur Leit, die 30 Johr älter sin. Und die anderen haben nicht, Mister Bavarian, Vogel! War da Vogel? Ich hab keinen gesehen. Ich hab keinen gesehen. Ich bin Pro-Gamer, ich seh jeden Vogel. Jeden. Der Knödelfriedhof, heute im Angebot, Dreiecksdepp, made by YouTube. Ja, schau, das ist Absicht. So. Da waren wir schon. Was ist denn los mit dir? Dajo! Dajo, Dajo! Dajo, Dajo, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft im Vollbier-Squad! Vollbier-Squad! Chat, ihr wisst, was das heißt. Habe tritt Mister Dajo in den Chat jetzt. Und merci dir für deine Mitgliedschaft. Und dem läuft bei mir nochmal merci für, was jetzt gleich wieder kommt. Und dann Mister Bavarian, hört halt jetzt auf, Mann. Wie viele Fähigkeitenpunkte haben wir? Drei. Sehen Sie Herausforderungsobjekte mit. Was ist denn los mit dir? Ja, Kaiser! Mister Kaiser, Mister Kaiser, Mister Kaiser, Mister Kaiser, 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 Mister Kaiser, Mister Kaiser. Vergelt's Gott für die Mitgliedschaft. Mister mit die Mods, Chef, das ist fast nicht schaubar, leider. Ernsthaft. Im Ernst jetzt? Okay, werd ich gleich mal begutachten. Ich bin ein Hört halt jetzt auf, mit Geld zuscheißen, wenn's nicht funktioniert! Schlimmer als Minecraft. Okay, dann werden wir das jetzt, ich weiß jetzt ehrlich gesagt auch nicht, was wir jetzt tun. Na, hört halt jetzt bitte schön auf, Kruzifix! Herr Philipp Graf, vergelt's Gott! Wir müssen jetzt erstmal den Stream auf drei kriegen. So, wir werden jetzt was testen. Jetzt pass auf, ihr seid jetzt live beim Test dabei. Schlechter geht's wirklich nicht, es tut mir auch wirklich leid. Mei, hört halt jetzt endlich auf, Mann. Habe gedacht, I spend jetzt und am Schluss nur Müll. Vergelt's Gott für deinen Fünfer, wer immer das grad war, ich hab's nicht lesen können. So, ich lauf jetzt da einmal, ich schalt dann bei mir da um, damit ich seh, wie's ausschaut. Ja, sehen tu ich natürlich wieder nix. Meine Fresse! Wie mir die Scheiße auf den Sack geht! Gott! Das ist jetzt der kleine, aber feine Unterschied, wenn ich ernsthaft lästig wir. Da hat keiner Bock drauf. Keiner! Ja, lad ein wenig, 3, 4 Jahre lang, Kruzifix. Gut. Ah, Ruhe jetzt, Kruzifix! Herr Fanzel, ja, wer wie? Ja, was weiß ich denn? So, jetzt laufen wir da mal hin und her. Was macht die Grafik? So. Ach, komm, Alter, was ist das? Leute, was ist denn das? Also ich schau mir grad selber zu, falls irgendjemand fragt, ja? Ich krieg so einen verfickten Anfall mit dieser Drecksscheiße, mit dieser angesorten. Also, so. Wir werden jetzt Folgendes testen. Wir gehen jetzt da außer, dann starten wir OBS nei, dann starten wir den PC nei und dann komm ich gleich wieder. Das kann jetzt um die 2 Minuten dauern. Meine Fresse, Alter. Ich weiß gar nicht, wie viel das ich fressen soll. Also, nochmal. Ich starte meinen PC kurz neu, starte alles quasi nochmal nei und dann komm ich gleich wieder. Kann eine Minute oder zwei dauern. Fan, Fan, wo sind die Dreiecksdepp? Ich weiß nicht. Die hab ich eingegraben und draufgeschissen. Merci für den Zwickel. Komm gleich wieder. Hab ich die Ehre dabei. So, Stream stoppen, los geht's. Neistart.